Es war einmal ein Tennelein mit braunen Kuchenherzelein und Glitzergold und Äpfelein fein und vielen bunten Kerzelein. Das war am Weihnachtsfest so grün, als fing es eben an zu blühen. Doch nach nicht gar zu langer Zeit, da stand's im Garten unten und seine ganze Herrlichkeit war, ach, dahingeschwunden. Die grünen Nadeln waren verdorrt, die Herzelein und die Kerzelein fort, bis eines Tages der Gärtner kam, den froh zu Hause im Dunkeln und es in seinen Ofen nahm. Und hei, tat's da sprühen und funkeln und glänzte jubelnd himmelwärts in 100 Flämmlein an Gottes Herz. Das Weihnachtsbäumlein von Christian Morgenstern.